Mein Name ist Claire, ich bin 21 Jahre alt und ich bin vor circa 1,5 Jahren aus einer stationären Jugendhilfeeinrichtung ausgezogen und deshalb bin ich Care-Leaverin. Care-Leaver heißt auf Deutsch im Prinzip Fürsorgeverlasser und bezeichnet den Schritt aus der Jugendhilfe ins selbstständige Leben. Jugendhilfe kann dabei unterschiedlich aussehen und bedeutet manchmal, dass man nicht bei seinen Eltern bleibt. Meine Mutter ist alleinerziehend, mein Vater lebt, aber mit dem habe ich einfach nicht besonders viel Kontakt. Und das hat sich einfach so herauskristallisiert, bis ich 14 war, dass das nicht gut funktionieren kann und dass ich einfach in ein anderes Umfeld musste. Und also ich habe quasi mit 14 selbst entschieden, auszuziehen. Zusammen mit dem Jugendamt entscheidet sich Claire für eine Wohngruppe, in der sie mit anderen Kindern und Jugendlichen betreut aufwächst. Für Claire war es das Richtige. Allerdings heißt Jugendhilfe auch, dass man irgendwann zu alt ist. Der 18. ist nicht nur, ich kann jetzt Alkohol kaufen und meinen Führerschein machen, sondern der 18. ist auch, wie geht's weiter? Was passiert? Wird mein Bedarf anerkannt oder nicht? Und genauso ist es aber auch mit dem 21. Also auch die ambulante Förderung über das 21. Lebensjahr hinaus ist unter anderem schwierig. Und auch da bin ich gerade dabei zu verhandeln und zu gucken, kann das weitergehen? Weil ich bei mir zum Beispiel noch Bedarf sehe irgendwie und gerne noch eine unterstützende Person hätte. Selbstständigkeit ist das Thema für Care-Leaver wie Claire. Eigentlich ist sie stolz darauf, wie sie das alles hinbekommt mit Wohnung und Uni. Um aber die sogenannte Hilfe für junge Volljährige und Nachbetreuung zu bekommen, zählen eher ihre Schwächen. Mit solchen Sorgen, kleineren und größeren Herausforderungen beim Erwachsenwerden können Claire und andere in die Care-Leaver-Beratung der Frankfurter Stiftung Waisenhaus gehen. Seit circa einem Jahr berät Timo Tratzky hier jeden, der etwas auf dem Herzen hat. Wenn man erwachsen wird und auszieht, dann kommen viele Fragen, die neu sind für einen im Leben. Ob das die Anmeldung des Stromes ist, ob das ein Brief ist von der Behörde, der im Briefkasten war, oder ob es einfach auch das ungewohnte Alleine-Wohnen ist, was einem schwerfällt. Und dort möchten wir ein Angebot bieten, dass alle jungen Menschen erstmal eine Möglichkeit haben, eine Antwort zu bekommen oder sich zu sortieren. Sich sortieren, aber selbst entscheiden. Das ist dem Sozialarbeiter sehr wichtig. Knapp 50 Care-Leaver hat er im ersten Jahr beraten. Er will ihnen helfen und sie ermutigen, statt bevormunden. Als Beispiel, wenn ein junger Mensch zu mir kommt und sagt, ich bin mit meiner Ausbildung nicht zufrieden, ich möchte die gerne abbrechen, dann werde ich nicht sagen, oh nein, man darf die Ausbildung nicht abbrechen, sondern würde mit der Person gemeinsam gucken, was spricht dafür, eine Ausbildung abzubrechen, was sind die Alternativen, gibt es eine neue Idee, wie soll es denn dann weitergehen? Und wenn dann am Ende die Entscheidung ist, dass diese Ausbildung nicht der richtige Weg ist, dann ist das die Entscheidung. Noch wichtiger als Entscheidungen findet Tratzky aber, dass die Care-Leaver wissen, dass sie sich Hilfe suchen können. Auch Sean wurde bis vor kurzem noch von der Jugendhilfe betreut. Ursprünglich kommt er aus Niedersachsen. Als seine Mutter starb, wurde er zum Vollwaisen und wohnte zunächst bei seinem Stiefvater. Bis der seine neue Freundin kennengelernt hatte, das war dann so, war nicht so gut. Ich denke mal, sie hatte mir wahrscheinlich irgendwann die Pistole auf die Brust gesetzt, gesagt, entweder wir oder die Kinder. Und dann bin meine Schwester, also meine richtige Schwester und ich sind dann ausgezogen da. Meine Halbschwester ist halt da noch geblieben, weil es auch sein Kind war. Und bin dann nach Frankfurt zu meinem Onkel erst gezogen, wo es dann ein paar Konflikte auch mit meiner Tante gab. Sean kommt schließlich zu Pflegeeltern, mit denen er heute noch Kontakt hat. Doch mit nach Dresden ziehen wollte er nicht und suchte sich was Eigenes. Selbstständig in einer eigenen Wohnung leben machte ihn zum Care-Leaver. Zwar kann er seine Pflegeeltern bei Fragen noch anrufen, wegen der Distanz ist er aber froh, dass es die Beratungsstelle in Frankfurt gibt. Wenn es mal wirklich vor Ort Probleme hier gibt, kann ich auf ihn zugehen und ihn auch jederzeit anrufen oder so. Und dann hilft er mir auch wirklich bei Zeiten. Das war jetzt zum Beispiel so, dass es Probleme jetzt mit meinem Strom gab. Ich habe verpennt, den Strom anzumelden. Das ist zum Beispiel auch so eine Sache, wenn man das erste Mal alleine wohnt. Wie funktioniert das alles? Ich habe es vielleicht ein bisschen verplant gehabt. Studium, Arbeiten, Haushalt und Papierkram. Sein Leben selbst organisieren ist nicht einfach, vor allem allein, findet Sean und wünscht sich mehr Verständnis. Ich finde, Menschen sollten verstehen, dass man vor allem als junge Person oft auch gerne mal überfordert ist, vor allem mit dieser Situation, mit dieser neuen Situation auszuziehen. Ich würde mir wünschen, dass das auch mehr akzeptiert worden wäre und man auch vielleicht mehr Unterstützung bekommt. Jetzt nicht unbedingt von Beratungsstellen, sondern auch generell als Person selber. Er fände es schön, wenn sich alle Menschen gegenseitig helfen würden und hofft, dass noch mehr Care-Leaver von der Beratungsstelle unterstützt werden können.